Ja, hallo Leute, herzlich willkommen, danke fürs Reinschauen. Wir haben mal wieder einen Xbox-Controller, ist aus dem gekauften Konvolut. Ja, ich habe den gerade schon angeschlossen, geguckt, was defekt ist. Also diesmal nicht die Sticks, es funktioniert alles, bis auf der RB-Button, also der rechte Bumper ist hier wohl defekt. Ja, das Ding braucht noch eine Reinigung. Das mache ich natürlich außerhalb des Videos oder einfach mal zwischendurch. Wir schauen mal und ja, ich werde dann den RB-Button ersetzen. Und ja, dann schauen wir mal. Kann auch sein, dass nur das Plastik gebrochen ist. Dann wird das ersetzt. Ja, ich starte und ab in den Schnellvorlauf. Ja, komischerweise, also wenn ich hier den Button drücke, der ist okay, der ist nicht kaputt. Also machen wir mal eben von dem Gehäuse die Buttons raus und gucken, ob das Plastik da gebrochen ist. Ja, und hier hatte ich gerade schon ein Stück fliegen sehen. Da ist es. Und das ist genau das, was ich am Anfang gesagt hatte. Das passiert öfters. Und dann bricht hier das Stück weg. Ja, ja, mit Kleben kann man das tatsächlich vergessen. Das muss man ersetzen. Ich habe jetzt nichts in Weiß da, aber ich sollte was in Schwarz da haben. Ich gehe mal eben auf die Suche und dann bin ich sofort wieder bei euch. Ja, Leute, wie ihr seht, habe ich so ein Teil gefunden. Hatte ich noch an einem Rahmen von einem anderen Controller, von einem schwarzen, der einen Wasserschaden hatte. Das macht aber nichts. Sieht ja auch nicht schlecht aus. Ich verbaue das und ja, ich mache einfach mal weiter. Dann bauen wir den Controller zusammen, testen den nochmal. Ich mache den sauber und ja, dann scheint es das schon gewesen zu sein. Sehr gut. Ja, funktioniert 1A. Lassen sich wieder drücken, die Knöpfe. Ja, top. Ne, das war mal was anderes. Ja, Leute, diese Koax-Kabel hier. Meine Endgegner. Immer. Bei jedem Controller. Ja, fummel ich mir einen zurecht. Dauert immer länger als der ganze Rest. Ja, gut.
Ja, ich lege das jetzt erstmal hier hin und mache eben das Gehäuse sauber und dann sehen wir uns sofort wieder. Ja, so, Gehäuse habe ich sauber gemacht. Wir löten die Stellmotoren an und ja, dann bauen wir zusammen, testen nochmal. Mal nichts Spezielles, mal keine Lötarbeiten. Sehr ungewöhnlich. Ja, da haben wir ihn zusammen. Der sieht wirklich aus wie neu, funktioniert wieder. Ja, sieht gar nicht schlecht aus mit dem Schwarz tatsächlich. Ne? Geht klar. Hat Kontrast. Ja, sehr gut. Ja, dann noch einmal anschließen, gucken, dass ich nichts vergessen habe. Und ja, dann sind wir fertig, würde ich behaupten. Ja, liebe Leute, das war's. Funktioniert. Alles ist in Ordnung. Gereinigt. Sieht aus wie neu. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Wäre cool, wenn ihr mir ein Feedback da lasst. Egal ob Daumen, Kommentar, Daumen nach unten. Ein Abo wäre auch cool. Und ja, dann wünsche ich euch einen schönen Tag, gute Nacht, einen schönen Abend, was auch immer gerade bei euch anfällt. Und macht's gut. Haut rein. Ciao.